gut. Feuer bei Deutschland, nächste Battle, Alter. Wir haben hier Mattis. Wir haben hier Shaban. Team 101, das ist Sheba. Da hinten ist noch Bruno Betty, Alter. Shaban fängt an. Hau rein. Du willst mit mir battlen? Das kann ich nicht fassen. Das ist ja wie sich vom Pitbull einblasen zu lassen. Holmes, deine Perle sieht wirklich voll scheiße aus. Sie hat schon seit Jahren einen Busch, so wie das Weiße Haus. Schau dir doch einfach mal die Kleine an. Sie ist so fett, dass nicht mal Reinhold Messner sie besteigen kann. Ich gebe es ja zu, deine Haut ist ganz nett. Doch sie riecht nach Toilette statt nach Eau de Toilette. Und gibt man der Schlampe ein paar Pappen und Schnee, ist sie schneller oben ohne als ein Cabriolet. Nein, du bist kein Rapper. Du bist echt so drauf wie ein Punk. Denn du trinkst dein Blubberwasser und rauchst dir deinen Schmand. Du hängst jeden Tag nur rum und denkst, du bist gar nicht dumm. Doch schaffst nicht mal einen Abschluss auf dem Brettergymnasium. Ich bin nur hier, um diese Party zu sprengen. Du frisst deine Popel und nennst es Nasi-Goreng. Guck, ich hebe mich ab, doch hebe nicht ab. Und bin schon genau wie dein Pimmel, denn ich gebe keinen Fuck. Aber dein scheiß Leben hätte keinen Lichtblick, wenn du nicht hin und wieder onanieren würdest. Sowas wie du läuft hier rum, seitdem Schwule in Deutschland heiraten und Kinder adoptieren dürfen. Und jetzt zwing mich nicht dazu, dass ich gleich meine Klinge rausziehe und deinem abgetrennten Kopf zeig, wie dein durchgefickter Arsch von innen aussieht. Und ich dann höchstwahrscheinlich deinen Überrest in den Kofferraum meines Mietwagen packt, zu dir nach Hause fahre, um zu gucken, ob der Überrest komplett in deinen Briefkasten packt. Passt dich dann höchstwahrscheinlich die Idee verwerf, dich dann kleiner mache und dich einzeln in den Briefkasten werf, um völlig wahnsinnig auf den Blick deines Vaters zu warten, wenn er morgens seinen Briefkasten leert. Zwing mich nicht dazu. Ich hab auch so noch genug Spaß mit euch und nagel euch meinen Schwanz in eure Fressen, bis euch meine Wichse aus der Nase läuft. Und lad meinen Druck ab immer weiter, solange es meine Pumpe macht. So dreckig hast du dich nicht mehr gefühlt, Schabern, seit dich dein Dorffahrer entjungfert hat. Und mit meinem zweiten Part fick ich dich weg. Auf meine Art der Schule. Auf meine Art der alten Schule. So, bis du wimmernd am Boden liegst und zitterst, wie ein Kind, das gerade vergewaltigt wurde. Kannst du stehen bleiben, Mann? Du willst hart im Nehmen sein, doch schmierst dir vom Schlafen gehen dein Arschloch mit Pinatencreme ein. Bruno sieht man hinterm Busch mit Affen verschwinden und du kletterst auf Leitern und fickst Giraffen von hinten. Mann, du greifst jedem Schwulen in die Hose und hast noch mehr mit Schwänzen zu tun als dein Schulpsychologe. Ich will nicht sagen, dass ich Schwule verachte, doch dein Arschloch hat die Öffnung einer Punika-Flasche. Okay, Alter, pass auf. Von wegen Bicker Hornes, Typ, du hast einen Schlepphoden. Wenn du gehst, schleift das Ding über'n Parkettboden. Ich brauch nur 10 Sekunden, um nicht aus der Windel zu pusten. Du brauchst 10 Minuten zum Pissen, 9 davon, um dein Pimmel zu suchen. Guck mal, sterben ist ein Wunsch, den ich dir gerne erfüllen kann. Deine Frau geht an jeden Sack, als wäre sie ein Müllmann. Ehrlich, wenn man sie aufs Sofa drückt und sich dann vor Sofa bückt, bläst sie einem die Eier aus, als wenn sie gerade für Ostern schmückt. So verrückt, um Beef zu starten, brauche ich nur einen Grund. Um ein Porno mit deiner Braut zu drehen, brauche ich nur einen Hund. Ja, sie sieht brav aus. Doch wenn ich bei ihr bin, ist die Schlampe schneller ausgezogen als eine Schlafcouch. Ich bin halt der Dawn-Homie. I got 2 9s on me und spiel in Virginia Rock'n'Roll wie Bon Jovi. Tu mir einen Gefallen, hör auf zu labern, du Punk. Steck dir einen Pinsel in den Arsch und mal meinen Namen an die Wand. Chef Boy. Ich bin's der eine, du weißt doch, der Double Time Rap, der war scheiße, ne? Bin leider nicht der gleiche, vergesst es, bin schlecht erreichbar wie verreist ohne Chatten, für keinen der Drecks, Weiber für keinen zu sprechen, nein! Das könnt ihr leider vergessen, wie Beichten im Sessel in der Hoffnung, danach Leichen zu wecken. Ich mein, schlecht erreichbar wie der Eiger auf Treppen und dabei mit rein, Holt Messner Teile zu fressen, das könnt ihr einfach vergessen. Mann, das ist nicht ihr Fotzen, es ist wie sich mit Klitschko vor der Disco zu boxen, denn ich bin nicht mehr zu stoppen, so wie Gicht oder Pocken, das ist nicht zu entkoppeln wie Chicks und Pinkeln im Hocken. Das ist für Spinner, die hoffen, mit Ferris die wildesten Sexgedanken im Chat zu sammeln, in der Hoffnung, in Paris Hiltons Bett zu landen.
Das sind schlechte Gedanken. Wie eine Emanze im Lederhemd. Ich sehe nur 10 Hampelmänner mit Kappe in Tenapent. Das spricht dagegen, denn das ist für Frieden und ewiges Streiten wie einmal Crack ziehen, ohne kleben zu bleiben. Das ist so ähnlich wie für kleine Mädchen alleine zu trampen, mit Heinz auf der nächsten einsamen Weide zu campen. Das ist doch scheiße wie Bremsstreifen, zerstöre einfach alles. Warum? Er ist eine Schlampe, eine Gefangene im Körper eines Mannes. Wir gehören zusammen, so wie Krankheit und Mobbing, wie ein Angler und Mobby, dick wie Schlanksein und Jogging. Ich bin wie ein Schrank im Boxring, bam, du knockst den wie ein Punch von Sinne, die sie dann sein Kopf, bing! Nochmal zum zweiten Mal. Okay. Ich hab schon Rapper gebattelt und ihnen die Chicks ausgespannt. Da bist du noch mit einer Trommel um den Christbaum gerannt. Du gehst zu Wetten, das und machst das Rennen. Denn du kannst 200 Schwänze nur am Geschmack erkennen. Lecker. Unter alle scheiß Penner dein Po schon mal hatten, kannst du mit deinem Schließmuskel sogar eine Kokosnuss knacken. Guck, jeder von den Leuten hier lacht dich aus. Denn du bist so wie dein Konto, du hast gar nichts drauf. Du bist eine arme Sau, die immer Asche braucht. Doch kriegst leider nur welche, wenn du dir Tabak raust. Du erzählst immer gerne, die Fotzen blasen deinen Schwanz. Doch holst dir so oft einen runter, du hast schon Blasen am Schwanz. Komm mir nicht dumm oder du kriegst eine Schelle, sodass dein Schädel zerplatzt wie ein Hamster an der Mikrowelle. Du hast Spaß dran, unter einer Brücke zu wohnen und musst dir jeden Tag dein Essen aus einer Mülltonne holen. Bitte tu mir den Gefallen und hör auf zu reden, Mann. Du bist der Beweis dafür, dass Scheiße auch reden kann. Fast leid und fällt mir schon wirklich schwer, dich kleinen Schmock hier zu hassen. Es bricht mir das Herz, mit anzusehen, wie du vergeblich versuchst, aus Knetmasse eine Fotze zu basteln. Ah, ich gönn's euch auf so eine Arschfotze wie dich, hat Schäber so lange gewartet, aber bitte tu nicht so, als ob du nicht wüsstest, wer ich bin. Als mein Song lief, habt ihr zwei Schwuchteln zum ersten Mal miteinander geschlafen. Und spiele nicht den Champ und tu nicht so, als ob du hier der Gewinner wärst. Sowas wie dich würde ich selbst wegknallen, wenn ich geistig behindert wär. Und ich bin gespannt, was jetzt noch kommen soll, was dir heute noch dein Leben rettet. Glaub mir, die wär's lieber gewesen, Leben lang keine Beine mehr zu haben, wenn's doch bloß dieses Battle niemals gegeben hätte. Und mache nicht auf hart und hör auf, deine lächerlichen Parts zu spitten. Bitte zwing mich nicht dazu, dir vor deinen Freunden deinen letzten Funken Ehre aus deinem kleinen Arsch zu ficken. Und wenn das hier vorbei ist, fühlt sich so leer und dreckig, als hätten dich drei Pferde gefickt und bist psychisch ungefähr so stabil wie Natascha Kampusch bei ihrem ersten Fernsehauftritt. Und nenn mich ruhig Studentenrapper, bei dem sich alles nur um Uni dreht. Ich glaube, ich muss hier keinem mehr erzählen, was los ist, wenn ein Südkoreaner durch die Uni geht. Ey, bisschen Ruhe! Okay, pass auf. Ich bin fokussiert beim Schreiben und wickel am Tag noch mehr Geschäfte ab als reiner Kalm und Klopapier beim Scheißen. Erzähl mir nichts von Drogendealen und Messerstechereien. Jeder in deiner Posse ist Pussy wie Kevin Federline. Du willst Battle-Rapper sein? Du bist ein Muttersöhnchen, komm du Furz, ich klatsch dich kurz zusammen wie ein Butterbrötchen. Und schick dir Homes, die deine Verwandten niederstechen und dir Punk den Kiefer brechen für eine Stange Zigaretten. Unter uns, deine Jungs sind nur halbstarke Männer. Meine Jungs haben einen Wumms, so wie Walter und Senna, du Penner. Komm, wir spielen Billard, einen Schlag mit dem Kö. Und du Made hast eine Nase wie Gerard Depardieu. So, doch wenn du willst, kann ich dir auch gern ein Basie vor die Fresse kacheln. Danach kannst du aus deinen Zähnen eine Kette basteln. Ja, ich hau dir vor die Mappe, du Hippie, und schick dir ein paar Schränke vorbei mit Glatze wie Britney. Und die kleben dir einen Zettel auf die Stirn, auf dem steht, wenn du in 2 Minuten nicht weg bist, bläst dir das Metal den Zettel durchs Gehirn. Also fang nicht an aufzumucken, denn ich rede nicht vom Marathon, wenn ich sag, du solltest dir ganz genau den Lauf angucken. Warum hast du nicht das Handtuch geworfen? Jetzt darf dein Vater losgehen, sich einen schwarzen Anzug besorgen. Denn wenn dich der Ballermann getroffen hat, siehst du Punk so aus, als wenn deine Mom während der Schwangerschaft gesoffen hat. Pass auf, erzähl mir nicht, wie Gangster und cool du bist. Bevor du mich fixst, wünscht sich Stephen Hawking auf seinem Geburtstag Stand-up von Ludacris. Warum gehst du Hund mir auf den Sack? Du warst früher ein Junge, den man für ein Mädchen gehalten hat. Pass auf. Warum gehst du Hund mir auf den Sack? Du warst früher ein Junge, der wie ein Mädchen aussah, das man für einen Jungen gehalten hat.
Chefboy. Und wenn ihr meint, mir viel ist leicht zu vergessen, kann einfach dem Stress entfliehen, so easy wie beim Relaxen. Ihr habt leider recht, denn ich find's geil, von Scheiße zu rappen, mein Weizen zu äxten in Kneipen, mir wieder Teile zu fressen. Ich weiß, jetzt denken die Leute von einem, der säuft sich ein, der träumt anscheinend von Weibern, die feuchten und keult sich ein. Das täuscht dich, nein, ich scheiß auf die Bräute, die heute meinen, um ihr Freund zu sein, müssen beide beweisen, auch treu zu sein. Mir bedeutet's leider echt viel zu wenig, wenn ihr versteht, ich denk halt wenig an Konsequenzen, wenn ich Schäber schwänger versehentlich. Schon länger gehe ich fremd, sie versteht nicht, sie flennt vergeblich, das ändert eh nichts, denn wenn ich ihn nehme, ist Ebbe am Städtisch, genau der bin ich. Der sich von Festen zuletzt verpisst, wenn es Stress mit den Gästen gibt, der nur schlecht zu verletzen ist. Hab mich echt immer fest im Griff, nur wird mir schlecht von dem wacken Shit, wer mich jetzt noch disst. Respektet hat recht, ich hab jetzt schon Schiss, genau der bin ich. Der letzte Ritter der Welt, so wie so bin jetzt, schon sich der letzte Schütze verpasst und treff mich weg. Ihr Wichser habt nichts mehr auf Tash, wenn ich Flash für Spinner zerquetsch euch Kinder, ihr Spinner seid wack. Und das rächt sich immer, genau der bin ich. Der Boy mit dem längsten Pimmel, vergesst das Ding zu gießen, das Bäumchen weg schon zum Himmel. Bin jetzt noch Single, jetzt noch ich bin. Crazy Springs, Babys, ich pimper die Ladies, wie schlimm. Shady, die Kim, was geht ab? Nicht schön. Ja. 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 Ja.